Hallo ihr Lieben, willkommen bei So Halt. Ich zeige euch heute Casa di Floffi, unseren Borsti von innen, eine Roomtour unseres Wohnwagens. Wir sind gerade aktuell auf Sardinien, auf dem allerschönsten Campingplatz direkt mit einem Stellplatz am Meer und haben Casa di Floffi so richtig hergerichtet. Deshalb zeige ich euch jetzt mal den vollen Aufbau von außen und von innen. Viel Spaß dabei. Erstmal hier unser Außenbereich, die Terrasse sozusagen mit Hängematte, Blick aufs Meer. Dann ist hier die Grillstation vom Flo, auch mit Meerblick, wundervoll. Und hier drüben geht es zu unserem Sitzbereich. Und da haben wir den Tisch vom Berger, die Stühle vom Aldi und die Hocker vom Lidl. Kann ich nur darauf schwören, das sind die gemütlichsten Campingstühle, die wir je hatten. Die kann man so richtig auch als Liege hinterfahren. Und wir sind gerade am Frühstück herrichten, wie man sieht. Wenn ich hier fertig bin, dann frühstücken wir gleich. Kaffee läuft schon. Das ist unsere Außenküche. Da muss ich ehrlich sagen, die war einfach beim Kauf von dem Wohnwagen schon dabei. Ich weiß nicht, wo die herkommt, aber ich habe gesehen, beim Berger gibt es solche Teile auch. Also es ist einfach eine Gaskochstation und dieses Gestell unten dran ist einfach wie so ein Schränkchen, wo wir Töpfe, Teller, Geschirr, Gewürze und sowas drin haben. Und noch ein Tipp, ihr seht vielleicht unten den weißen Streifen, wir haben alles mit Ameisenpulver umkreist. Ja, bitte schreit jetzt nicht, keine Hate-Kommentare von wegen, wie giftig das Zeug ist. Das ist aber das Einzige, was hilft, weil wir so einfach keine Ameisen haben. Selbst wenn mal ein Krümel Brot oder irgendwas hier liegen bleibt oder eine Nudel oder eine Karotte, was auch immer. Es kommen keine Ameisen. Die sind auch sehr praktisch. Da haben wir jetzt das Besteck drin und Kochutensilien, das ist vom Ikea. Das war so ein Set mit Mülleimer. Den Mülleimer haben wir auch. Hier hängen an der Tür und das ist eben so praktisch, weil der hier so eine Befestigung hat, dass man das hier in die Falz einfach einhängen kann. Hier haben wir unsere Wäscheleinen gespannt zum Baum. Ja, das ist jetzt nicht immer so, wie es jetzt hier ist. Es kommt immer darauf an, wo die Bäume stehen, aber Wäscheleinen sind immer gut. Und wo wir jetzt hier drin stehen, ist unser Vorzelt. Hier nochmal raus, dass ihr das sehen könnt. Das da, das Vorzelt, das ist mit so einer Nut am Wohnwagen direkt befestigt, mit einem Stangensystem dann aufgestellt, war auch beim Wohnwagen schon dabei. Wenn ihr euch überlegt, einen zu kaufen, dann achtet unbedingt drauf, dass ein Vorzelt dabei ist, weil die sind super teuer, wenn man die nachträglich kaufen muss. Und dann muss man auch schauen, dass es dann richtig passt. Also das ist unser Terrassenbereich. Und jetzt gehen wir mal rein in den Borsti. Warum der übrigens Borsti heißt? Weil es ein Bürstner ist. Das ist unsere Einstiegstreppe, auch vom Berger. Und hier haben wir erstmal so eine Fliegentür mit Magnetverschluss. Das ist super praktisch, weil die hinter einem direkt zugeht. Gibt es bei Amazon diesen Magnet Fliegengittertür, die verlinke ich euch mal. Und jetzt stehen wir schon im Wohnbereich. Hier ist unsere Sitzecke. Das war nicht so, die haben wir nachträglich aufgehübscht. Hier die Folie, also das ist quasi so eine Holzoptikfolie, sieht aber relativ echt aus. Die Kanten habe ich hier weiß lackiert, cremeweiß. Die Polster bezogen, die Kissen gemacht und alles, dass es hier ein bisschen schöner aussieht, weil das war so ein 60er-Jahre-Look. Hier drüben ist die Kochecke. Und wir kochen hier drin auch gern, vor allen Dingen bei kürzeren Trips, weil wir dann natürlich nicht draußen alles aufbauen, auch nicht das Vorzelt. Da haben wir hier nochmal eben eine vollwertige Küche mit 3 Gasplatten. Die Gasflasche steht dann vorne im Wohnwagen einfach drin und kann dann da angemacht werden. Hier hinten haben wir ja so die Ablagestation. Hier ist die Technikecke, da haben wir immer unsere Musikbox, die Kindles, die Kamerasachen und aber auch Obst und Gemüse teilweise, ein Kanister Wein und ein Fernseher, der war schon drin. Den haben wir uns nicht selber reingebaut und wir haben ihn auch noch nicht getestet, aber wir dachten uns, wäre irgendwie cool, wenn man mal vielleicht
Herbst- oder Winterwanderung macht, dann kann man hier auch ein bisschen Netflixen. Der hat nämlich einen HDMI-Anschluss. Hier ist die Technikkiste, die machen wir mal nicht weiter auf. Und hier haben wir jetzt einfach Vorräte. Chips, Nüsse, Zwiebeln, Reis, Nudeln und so weiter. Und hier hat der Flo seine Klamotten drin. Schauen wir mal rein. Es ist etwas chaotisch. Aber er findet sich zurecht. Und hier. Genau, also das sind seine 5, hat er da auch, wie ich, Kästen. Meine sind hinten beim Bett. Da gehen wir auch gleich hin. Das machen wir zum Schluss. Also hier ist mal die Küche auf jeden Fall. Hier ist der Kühlschrank. Unser Kühlschrank hat kein Licht. Da war ich echt beim ersten Mal so erschrocken. Ich dachte, er wäre kaputt. Aber er funktioniert super. Wir können sogar hier Eiswürfel drin zubereiten. Der wird so kalt. Und reicht auch. Also für 2 auf jeden Fall. Für 4 oder eine Familie, weiß ich nicht. Hier unsere Heizung, die haben wir lackiert. Die haben wir auch schon getestet im Winterurlaub. Im Brixen waren wir da. Die funktioniert bombig. Das ist die ganz normale Truma Gasheizung. Weiß lackiert, sieht sie gleich schon mal viel besser aus. Hier hängen Jacken und meine Handtaschen. Also eigentlich nur mein Zeug. Bis auf eine Lederjacke. Und da geht's ins Bad. Unser Bad ist auf den ersten Blick sehr klein, aber ich sag's euch, das hat's in sich. Es reicht vom Platz super. Den Teppich haben wir jetzt hier in Sardinien neu gekauft. Der ist super schön. Ich finde, der passt so toll hier rein. In dieses schöne 60er Jahre blaue Bad. Wir haben 2 Spiegel. Das ist ganz geil zum Fertigmachen. Ja, hier eben ein Spiegelschrank, wo allerlei Krusch drin ist. Dann haben wir hier noch eine Ablagefläche. Ziemlich praktisch. Und eine funktionierende Thetford Campingtoilette. Genau, das war's schon zum Bad jetzt hier. Und es geht weiter. Oh, die Tür knarzt total. Ich mache die mal zu. Die muss geölt werden. Das geht hier mit so einem Druckknopfsystem. Das ist voll gut. Ja, zum Bett, das haben wir uns auch selber reingebaut. Das war hier hinten eine Sitzecke, wie sie vorne auch ist. Die Polster haben wir einfach eingelagert. Den Tisch haben wir runtergefahren. Da sieht man noch den Fuß von dem Tisch. Und da drauf haben wir jetzt einen Holzlatten draufgestellt, Lattenrost oben drauf, eine Matratze und einen Topper. Es ist so ein bisschen Boxspring-artig. Artig nur. Ja, das ist unsere Kuschelkoje. 1,40 auf 2 Meter. Haben wir daheim aktuell auch. Wir schwenken gerade um auf was Größeres. Hier hinten liegt immer noch eine Decke, falls es kälter wird, weil wir nachts die Fenster offen lassen. Und da oben gibt es noch eine Ablagefläche. Platz für allerlei Krusch. Hier haben wir auf jeden Fall immer Abrisssachen, Handtücher und meinen Schmuck. Und hier sind jetzt meine Klamottenschränke. Die zeige ich euch jetzt auch mal. Ich habe alles mit diesen My Little Boxen sortiert. Hier erstmal Unterwäsche, Bikinis und dann habe ich hier alles so schön gefalten. Shorts, Röcke, Kleider, beziehungsweise Jumpsuits, T-Shirts, Pullis und hinten nochmal Jogginghosen und eine Jeans, die ich noch nie anhatte. Ja, aber so mag ich das ganz gern, weil dann sieht man einiges. Und was ich auf jeden Fall nur empfehlen kann, sind diese Boxen. Diese so kleinen, einfach diese My Little Boxen oder Glossy Boxen, die passen da super rein beim Wohnwagen. Wir haben hier auch rundherum Lichter. Hier, die werden richtig hell, machen gutes Licht. Und überall Fliegennetze und Verdunkelungsrollos. Hier muss ich sagen, hier haben wir immer zu, weil die Sonne halt hier richtig reinscheint. Dass es einfach nicht so warm wird, das würde ich immer empfehlen. Da hinten haben wir auch immer zu und die Sonne da so reinscheint. Und das ist die Meerblickseite. Da haben wir immer offen, weil das der schönste Ausblick ist, wenn man morgens aufwacht und das Meer gleich glitzern sieht. Oder auch den Floh in der Hängematte. Jetzt nochmal der Ausblick von hier hinten in den vorderen Wohnbereich.
Ich bin sehr stolz auf unsere Farbkombination. Ich finde es so richtig schön mit der Holzoptikfolie und mit den grauen Polstern. Das ist übrigens ein Velourstoff vom Münchner Stoffmarkt. Der ist immer in Freising und der ist richtig weich und gemütlich. Hat sich gut verarbeiten lassen auch. Was gibt es noch für Tipps? Ah ja, eine Sache noch. Wir haben unterm Bett einen Staubsauger liegen. Kann ich euch nur empfehlen, dass ihr so einen kleinen Handstaubsauger, Akkustaubsauger mitnehmt, weil es viel einfacher ist, hier die Wohnwagen-Ecken zu säubern und sauber zu machen, anstatt mit dem Besen. Das hatten wir früher. Und das ist einfach das Geilste. Das haben wir nachträglich reingebaut, diese Fliegennetztür, die war nicht drin, aber da hast du halt so viel Fliegezeug drin. Mücken gibt es hier ohne Ende. Deshalb ist das wirklich die beste Variante. Jetzt gehen wir raus, jetzt gibt es Frühstück. Ich glaube, der Kaffee ist schon fertig. Ja, und das war unsere Borsti Room Tour. Casa di Floffi von außen und von innen. Ich hoffe, ihr habt einige Tipps auch von mir mitbekommen. Ich hoffe, es hat euch sehr gefallen, das anzuschauen. Lasst mir mal einen Kommentar da. Habt ihr auch einen Wohnwagen? Wollt ihr euch gerade einen kaufen vielleicht? Habt ihr hier Tipps mitbekommen, die euch hilfreich erscheinen? Oder hat es euch einfach gefallen, das anzuschauen? Über alles sowas freue ich mich. Und ich wünsche euch einen schönen Tag. Bis nächstes Mal. Tschüss!